Hallo, heute sind wir im Haus des Meeres in Wien. Wir stehen hier im 6. Stock vor meinem persönlichen Lieblingsaquarium. Das geht aber nicht alleine um das Optische vom Aquarium her oder auch nicht alleine um den Besatz, sondern um das ganze Projekt, was dahinter steckt. Hier leben nämlich 42 Störe, um genauer zu sein, Sterlets drin. In der Donau hatten wir ursprünglich mal 6 Störarten und 2 haben wir bereits komplett vollständig ausgerottet. Von den 4 verbleibenden Störarten haben wir in Wien, in Österreich, haben wir nur noch eine Störart, die übrig geblieben ist, und das ist eben der Sterlet. Was ist den Tieren zum Verhängnis geworden? Es ist relativ simpel. Es war einerseits im 18. Jahrhundert die Begradigung der Donau, als die eben schön schmal freigelegt wurde. Zudem kommen natürlich auch die Lebensraumfragmentierungen durch die Wasserkraftwerke, Lebensraumzerstörung, Verschmutzung, eben die üblichen Kandidaten, die alle auf uns Menschen zurückzuführen sind. Der Sterlet ist der deutlich kleinste Stör mit ungefähr 1 Meter, 1,10 Meter Größe, und bei diesem Projekt ziehen wir eigentlich Jungtiere, die sind alle im letzten Jahr oder im Jahr 2023 im April auf die Welt gekommen, und die werden jetzt als Muttertiere großgezogen und die Eier werden abgestriffen, künstlich besamt, und die jungen Larven werden direkt im Donauwasser in einem dafür vorgesehenen Schiff großgezogen und eben hier vor der eigenen Haustür wieder ausgebildet. In dem ganzen Projekt gibt es unzählige Partner. Wir sind einer von ganz vielen Puzzlestückchen, die da ein ganzes Projekt draus machen. Das Ganze wird finanziert mit 11,8 Millionen Euro, und ein großes Ziel, was wir haben, ist eben bis Ende 2030 wollen wir 1,6 Millionen Störe wieder vor der eigenen Haustür auswildern. Und wenn ich jetzt auf die letzten Monate zurückschaue, was wir diesen Sommer eigentlich schon geschafft haben, sind diese 1,6 Millionen Störe, die wir auswildern wollen, absolut realistisch. Stichwort Kaviar. Ein riesiges Problem, wenn es um die Störe geht, denn dafür wurden sie eigentlich jahrelang gewildert und getötet. Und wenn wir die Eier sammeln, werden die Tiere natürlich nicht geschädigt. Es wird hormonell eingeleitet, die Eier werden abgestriffen, und so können die Tiere nach 2-3 Jahren später ganz normal wieder Eier produzieren und müssen dafür nicht sterben. Wenn wir jetzt Richtung Wilderei gehen, ist es natürlich eine ganz andere Geschichte. Da wird der Bauch aufgeschnitten und die werden dann nachher einfach weggeworfen. So ein erwachsener Stör kann dann umgerechnet gerne mal 10.000, 15.000 Euro in Kaviar wert sein. Und das ist natürlich das ganze Problem, was dahinter steckt. Es wird ganz oft mit dem Finger auf die Asiaten oder Afrikaner gezeigt, wenn es um Wilderei geht. Wir haben in Österreich sehr wohl ein großes Wildereiproblem, egal ob wir von Luchs, Bär, Wolf oder Stör sprechen. Und ich glaube, das ist einfach ein Punkt, wo wir vor der eigenen Haustür anfangen sollten, um uns um unsere eigenen Probleme zu kümmern.
Jetzt das Abonnieren nicht vergessen und schau doch in unsere Playlist über das Haus des Meeres in Wien.